Und weiter geht es mit einer neuen Folge zu Xenoblade Chronicles. Wir sind eben noch am Flüchtlingslager und machen uns dann sogleich auf den Weg zu den anderen, die wir gerade noch in der letzten Folge kennengelernt haben. Hallo, haben wir nie Gespräch? Wenn noch nicht führen, ja. Wie immer was. So hier haben wir das Buggy vom Chuchu, oder? So war das doch ungefähr so herum. Und hier ist die Höhle, wo die alle leben. Was zum Flüchtling? Papa Pon und Mama Pon sind eben noch nicht hier. Was? Papa Pon, Mama Pon? Und was bist du? Baby Pon? Wie lange noch warten? Du, ich habe keinen blassen Schimmer, was ich überhaupt abgehe von dem her. Keine Ahnung. Naja. Mal gucken, wo sind die anderen? Wo sind da noch ein paar? Ein paar Peoples. Hier wieder ein Flüchtling. Ja, viele von uns nur mit den Kindern auf den Leib geflogen. Mit den Kleinen auf den Leib geflogen. Es ist unhygienisch, wenn man nichts zum Umziehen hat. Deshalb möchte ich neue Kleider nähen. Oh. Na, das musste so kommen. Materialmission Nummer 2. Die meisten Lagerbewohner sind mit nichts als den Kleidern auf dem Leib geflüchtet. Zusätzliche Textilien werden bitte benötigt. Beschaffte Materialien. Es gibt mehrere Ziele, es nehmen, okay. Vielen Dank, Mann. Wenn ich etwas jünger wäre, würde ich selbst losziehen. Ich warte hier auf euch. Tu das. Mal gucken, was steht jetzt hier so Schönes? Materialmission 2 war es doch. Oh, das hier. Wie? Auf Zeit? Beute von den speertragenden Truthahns auf den Beinen des Bionis 2 Truthahnkämme. Erbeute von den bogentragenden Truthahns auf den Beinen des Bionis 2 Truthahnfedern. Hä? Speertragend, bogentragend? Okay, es gibt verschiedene davon. Wusste ich ja auch noch nicht. So, hat sonst hier noch ein paar Personen gehabt. Das ist mit der Mission. Hier hat es noch einen. Noch eine Mission, was? Unser Essen hier schmeckt wirklich bescheiden, dadurch geht es den Leuten hier noch schlechter. Natürlich können wir uns jetzt keinen großen Luxus leisten, aber wenn wir wenigstens ein paar neue Zutaten hätten. Könnt ihr uns nicht helfen, Alter? Na, können wir versuchen. Sammeln in der Tefra-Höhle 2 Durchmandeln. Ach, nehmen wir zurück in die Tefra-Höhle. Oh, ihr helft uns, das ist fantastisch. Mit besserem Essen werden sich hier alle ein bisschen besser fühlen. Sammelmission wieder mal auf Zeit, was? Alle bereits, haha. So, der Gewehr ist nicht leicht zu handhaben. Man darf nicht die ganze Zeit nur Techniken anwenden. Sonst überhitzt das Gewehr viel zu schnell, man. Zwischendurch immer abkühlen lassen, das ist der Trick. Okay. Was bist du für einer? Hammer. Ken. Das sieht irgendwie aus wie so ein, ach, wie heißen die Viecher schon wieder? Da aus Super Mario Galaxy 2. Diese Sternkinder-Viecher, keine Ahnung. Nicht mal so ähnlich. Paul mag nicht schlafen. Schlafen bringt böse Träume zurück. Tja, so ist das Leben. Was ist mit der los? Arda. Habt ihr gerade etwas gesagt? Nicht, dann habe ich mir das wohl nur eingebildet. Wie immer. Mittlerweile ist es Tag geworden. Was bist du für ein Anhändler? Okay. Kann ich mal hier vielleicht etwas, ne? Kaufen? Mal gucken. Was hat denn Schönes für uns? Vermutlich eh nichts, oder so. Schildwache? Nö. Regnerschmuck, Präriekappe auch nicht. Regnersanzug? Tja. Leisten könnte ich es mir. Präanzug, Holmes Brustplatte, Regnersrüstung. Andererseits, Besitz 0 von allem was. Ich meine, wir haben zwar theoretisch 14.000 G, oder was auch immer G für die Währung ist, vielleicht Groschen und so. Trotzdem Regnersrüstung, Präanzug, ja. Holmes Brustplatte, sieht schon alles nice aus. Holmes Brustplatte. Das sieht eigentlich echt geil aus, wa? 5000er kommt. Den Luxus gönne ich mir jetzt mal. Ching, ching. Charakter, wie sieht's mit dir aus, Rain? Welches wäre für dich am besten? Auch alle. So viel Geld aber leider nicht. Leider. Regnerstulpen, Feldhandschuh, Briarmschutz. Leute, oder das auch? Och nö, jetzt fangen Nachbarn an zu staubsaugen. Das darf wohl nicht wahr sein, ey. Ja, und ich höre natürlich alles, super.
So, Regnerstiefel, Feldschuhe, Lebensschuhe. Sieht zwar alles schick aus, aber ich weiß nicht so recht. Nee, komm, wir haben genug Geld ausgegeben. Oh, Moment mal kurz. Was ist denn das? Donnerschuss. Okay, Donnerschuss. Kann man auch falsch verstehen. Schildschuss, Klingenstrom. Erweitert Waynes Technikstufe. Ah. Schalas Technikstufe. Ist ja ziemlich ein Spoiler, was? Also bekommen wir noch eine Schala als Teamgefährtin. Schulk, Schala, nochmal Schala. Tja. Okay, Waynes Technikstufe. Schulk. Wo war er gerade? Hier, Klingenstrom. Das Geld ist ein bisschen knapp. Ne, wisst ihr was? Ich lasse es noch. Vielleicht für später. Wir werden uns bald wieder. Gut, gut, gut. Jetzt mal kurz ausrüsten, nicht wahr? Hallo? Plus. Minus wollte ich, genau. Gruppenglieder und Ausrüstung, genau. Dann habe ich hier noch Wayne. Wayne sage ich schon. Schulk natürlich, Schulk. Frontrüstung. Mal gucken, nicht wahr? Homs Brustplatte. Naja, das Mode ist ja nicht gerade der tollste Hit, wa? Und KP wären weniger, maximal KP. Physischer Angriff, 20 mehr, das ist schon heavy. Ja, ich versuch's mal. Na toll, kurz gearbeitet. Okay. Yes, ja, Schala. Was zum... Ach so, so jetzt. Hallo, Schala? Unser Zuhause, Koni 6, wurde von einem Mechon angegriffen. Würde ihr mir einen Augenblick zuhören? Was? Nun gut, jetzt nicht. Klar, wieso nicht? We had already fought off the Mekon a year ago. At the Battle of Sword Valley? It left us with a false sense of security. The Colony 6 Defense Force didn't even notice the approaching Mekon. By the time the air raid siren sounded, a swarm of Mekon had blackened the sky. They ate people and burned our buildings. Me and Juju dedicated ourselves to evacuating the children and elderly. I don't know what happened next. It's just like what happened to Colony 9. They attacked your colony as well? Yes. It's good that you managed to evacuate so many. We have a Tharon, the Colonel, to thank for that. Him and Gaddo. This Gaddo? He would have been my husband by now, if not for all this. Cheer up, you two. We can't lose hope just yet. I'm certain Gaddo and the other soldiers are alive. They're still fighting. I can feel it. You're on your way to Colony 6, right? You bet. We're up for some revenge. I bet we can even get your colony back. There you go, showing off again. If anyone can do it, it's you two. Could you take me with you to the colony? Juju, the people here need us. How many times do I have to tell you? But you heard, the Mekon attacked Colony 9. That means a load of them have left Colony 6 already. It has to. Even if that's true. No, especially if it's true. We cannot expose the camp to any more danger. So, you don't care what happens to the people in the colony? How can you be so heartless? Are you that scared of the Mekon? Oi, kid. Ryan! You ought to know how Charlotte feels.
Watch your mouth and have some respect. I'll go and make dinner. Maybe I was too hard on him. Shulk? Ryan, you really remind me of Gaddo when you get angry. I do? Gaddo's taken care of us ever since we were young. I always saw him as a big brother, really. But he was more of a father to Juju. He'd call him kid whenever he told him off, just like you did. I don't think I'm ready to be someone's old man just yet. Wait, Shulk? Did it happen again? Yeah. You had another vision. Oh no! No! Juju! Na, das musste ja so kommen. Ach ja, immer diese kleinen Kinder, nicht wahr? Nee, The oder? buggy's gone! He's going to Colony 6 on his own. Stupid kid! We have to hurry. Something bad's gonna happen. What did you see? A deep valley. Everything's engulfed in flames. There's a black shadow. It kills Juju. Is it the Mekon with the metal face? Yeah. Where does it happen? Is it near Colony 6? I'm not sure. I think so. Let's get after him, Shulk. Hold on a second. What was all that about? I know you won't believe this, but Shulk can see the future. The future? That's not possible. That's what I thought too. I still can't explain this, but that vision I had will come true unless we stop it. So you're telling me Juju's in danger? Believe it or don't believe it, that's your call. But I wouldn't be standing here if it weren't for Shulk's visions. Juju. Okay. I can't say I believe you. But what have I got to lose? I like the way you think. Sharla, you're... What? No, nothing. Oh. What are you doing? Let's go and find Juju. When you talk like that, you sound just like Gaddo. That's how I know it's not worth arguing. What am I, some kind of Gaddo substitute? That thing killed Sharla too. I saw it in the vision. But I can't stop her coming with us. I don't know how I can protect her. But I have to do it. I will change the future. Dafür gibt es ja das Monado-Schulk. Alles klar, wir haben ein neues Gruppenmitglied. Sharla. Okay, very nice. Ist ja auch so ein Blockertyp wie... Was? Achte auf Stärkungen und Schwächungen im Kampf. Stärkende Effekte werden Stärkungen, schwächende Effekte werden Schwächungen genannt. Och nö, was nicht sagst. Unterstütze eine Gefährte mit Stärkungen. Schwächungen sollen so schnell wie möglich kuriert werden. Sharlas Reinigungsschuss heilt bestehende Schwächungen und schützt vor zukünftigen. Ah, very nice. So, da gibt es da physische Barriere, Schadensimmunität, Schlaf, Blutung, wären mal so Beispiele. Oh, Blutung. Na, Schlaf? Wieso eigentlich ein Z? Na, egal. Neues Gruppenmitglied, yeah. Was bist du für einer? Adoba. Wir möchten eine Suche nach weiteren Überlebenden starten. Solange noch so viele Märchen herumlaufen, geht das aber nicht. Könnt ihr es für uns besiegen? Beseitigen, wie auch immer. Monster Mission. Besiege 5 Mechon M64 auf dem Bein des Bionis. Das dürfte nicht so schwierig sein. Geben das Monado. Gut, soviel dazu. Dann mal kurz gucken. Ja, gucken. Ich könnte zum Beispiel mal Sharla ein bisschen aufrüsten, oder? Nur so als Gedanke, als Hintergedanke. So. Schaltgewehr. Oh. Ja, gar nichts anderes für sie. Scheiße. Eine runde Kappe, von der man natürlich nichts sieht. Okay. Rundes Top.
Ja, sieht schon sehr schick aus. Okay, also das ist scheiße, ich gebe es ja zu. Haben wir denn hier noch Schönes? Auch alles schlecht, das gibt's ja wohl nicht. Hey, Beine, runde Hose. Sag mal, ist bei dir alles rund oder was? Gibt's ja wohl nicht. Füße, Oh, Tempostiefel und sie hat runde Schuhe, wa? Ja, wen wundert's? Oh, Socken kann ich auch noch. Aber erstmal hier. Moment, hab ich bereits ausgerüstet, wa? Scheiße. Okay, bringt das auch nichts. Vielleicht noch irgendwie Socken oder so. Geht das eventuell noch? Nö. Alles bereits gemacht. Ah, du Scheiße. Na gut, müssen wir halt so weitergehen, nicht wahr? Die Richtung stimmt ungefähr. Das ist gut. Ah, nicht noch einer. Den mache ich leider erst später. So, hier durch. Und neue Gegner, wie sieht's aus? Das war nicht unbedingt, aber dafür wieder diese epische Prämie-Musik. Was jetzt? Oh nö, wollte ich gar nicht. Was macht denn ihr da? Wie now? So, da ist es. Aber sie hat es gar nicht gesehen. Seitiger, ein bisschen schwieriger bei dem kleinen Vieh. Und bäm. Ja, kann ich ganz mal gucken. Did you see me? Did you see what I did? Oh, I Und wasn't really dünnes Käferbein. Was auch sonst. Überall gibt es Aufträge. Ist nicht schon los. Charlotte, do you know which way Juju went? There are quite a few ways to get there from here. But he's in a buggy, so I think he'll take Ragwell Bridge. Ragwell Bridge? It's not far. It's a really old bridge built around the time Colony 9 was founded. Okay. Let's make that our next stop. Sounds like a plan. Charlotte, you stay back. Leave any monsters up to me and Shulk. What? You think I can't pull my weight in battle? I've got field experience as a medic. If you get hurt, I can use ether to patch you up. Nice. I'm always getting roughed up. You'll be a big help. Das glaube ich allerdings auch. So, die große Brücke. Und da ist auch schon bereits, oder? Ja, ich sehe es, kann man doch. Hat eine Bruchlandung gemacht, oder wie? Come on. Who put this barrier in the way? Oh, now the front suspension's all twisted up. Looks like I'll have to walk it. They're all cowards. I'll show them all. Kleiner, das ist nicht unbedingt die beste aller Ideen. Aber natürlich, kleine Kinder hören niemals auf uns. So, wir müssen aufpassen hier, nicht wahr? Wegen einem großen Gegner. Ich renne dann den letzten Part zurück, dann mit dem Gegner auf Level 81. Alter, ey. Der war übel. Uah. Hundis oder Wölfe, was auch immer. Boah, ist es noch weiter weg bis nach vorne. Da bin ich noch eine Weile am Laufen. Einzeln noch? Ich versuch's mal. Wir müssen stärker werden. Wieso ist Charlotte eigentlich auf dem gleichen Level wie mir? Wieso hat sie das gleiche Level wie mir? Kapier ich nicht. Gut. Was macht der jetzt? Oh nein, da ist eine Verstärkung. Beinwolf mit Faust damit weh. Okay, auch nicht schlecht. Aber noch einer. Gut, der wäre auch geheilt. Aufmuntern. Eine Vision! Verbeißen! Ganz gut! Ja. Should be okay now. Und Schutzschild aktiviert.
Und bereits nächste Vision. Was kommt jetzt? Nochmal verbeißen. Oh, auf Schala. Gar nicht gut. How good are we? Let's keep on going. No way. Looks like it's no problem. Look, heißt. We can definitely do this. I'm not doing. Careful it. Go. I can't. Nein, das darf nicht wahr sein, ey. Sorry. Oh, meine Fresse. Wie stark sind die Gegner hier? Das war zuerst nur ein einsamer Wolf, nach waren es plötzlich 3, 4 und ich bin mal. Wieder mal im Arsch der Welt gelandet. Das gibt's einfach nicht, hey. Also Spiel, ganz ehrlich, Freunde, das treibt mich manchmal zur Verzweiflung. Du musst jetzt sterben. Da runter. Und down. Das war's auch schon. Stay alert. Seht ihr, so einfach kann das gehen mit Level 14 Gegnern. Was mich aber wirklich frage, ist, wieso ist Schall auf dem gleichen Level wie mir? Also wieso hat sie auch Level 15? Moment mal. Falsche Richtung, ich trottel. Da lang geht's. Da ist die Brücke, die Brücke. Ich frage mich nur, schafft ihr noch in dieser Folge? Ich müsste die Folge eigentlich ein bisschen kürzer machen, dass sie heute noch hoch muss. Komm schon, renn! Renn um dein Leben! Naja, fast. Also zumindest mal um Schalas und Chuchus Leben. Neue Gegner da vorne, wa? Oh, scheiß Wölfe schon wieder. Scheiß Wolf mit... Oh, mit V. Ein Riesenviech da. Nein, nicht schon wieder! Das verarschen dich auch ab. Ja, wenn du glaubst. Das glaubst du selber nicht. Bringt mich ja eh nicht. Ah, das sind die Mechons. Guck sich mal das eine an. Can't lose. Don't let a single one. Natürlich können wir nicht verlieren. Me at 'em. You're not invincible. So, Zauber aktiviert. Verzauberung. We can definitely do Ganz schön zäh, die Viecher. Oh, warte. Ja, bam. Nehmen wir mal nach, da gibt's ja wohl nicht. Wieso? Was ist denn jetzt los? So, jetzt geht's besser und bam. This isn't going well. Oh oh, oh oh. Alright. Das gibt's doch wohl einfach nicht, ey. Die jetzt für mich uns auch Todesschmettern. Yagge, I did it. Gain it. Yagge, I did it. So, der wäre erledigt. Keep your stinking future. The future is changing. We can definitely do this. Schild, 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 schnell! So. Gut, und jetzt noch, Energieschuss auf Schulk. Krieg ich hin, krieg ich hin! Aber zumindest. Not good. I'm losing it. Sorry. Ich bin geschlagen. I'm powering up. No giving Ja, up doch now. nicht. Right. It's not only good. Ne, Alter! Ständig pusht mir diese dämliche Vision dazwischen. No way. Ja, ich komm doch schon. No way. Split edge. Not good. I can't. Was zum... Ich hab doch gerade... Hast du die ganze Zeit entweder kapiert das Spiel nicht oder irgendwie sind die Gegner zu stark? Das kann wohl nicht wahr sein. Nein, jetzt schon wieder hier. Oh Mann, jetzt reicht's mir. Aber wisst ihr was, Leute? Ich hab keinen Bock mehr. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Xenoblade Chronicles. Vielen Dank fürs Zusehen und... Also ich meine, entweder kapiert das Spiel nicht oder es ist einfach nur zu heavy.
Man, es sind Mechons wie an das Monado. Das kann doch wohl nicht so schwierig sein, auch wenn es 4, 5 Stück sind. Aber ja, wie bereits gesagt, ich kapiere das nicht ganz. Naja. Bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.